Willkommen zu dieser technischen Anleitung zum Thermomix TM31. Wir sind Kelatos Informática, Spezialisten für technische Reparaturen. Wir holen dein Gerät direkt bei dir zu Hause ab, führen eine kostenlose Diagnose durch und schicken dir einen Kostenvoranschlag, bevor wir reparieren. Keine Anrufe, keine Fahrten. Wir befinden uns in der Calle Joaquín María López 26, Madrid. Bequem, transparent und professionell. Link in der Beschreibung. Wenn deine Thermomix TM31 ein furchtbares Schleifgeräusch macht, könnte das auf ein Problem mit den Messern oder dem Motor hindeuten. Solche Geräusche entstehen oft, wenn die Messer abgenutzt sind oder sich etwas zwischen den Klingen verhakt hat. Wenn du das Problem nicht zeitnah behebst, kann es zu weiteren Schäden am Gerät kommen, die die Reparaturkosten erheblich erhöhen. Für diese Reparatur benötigst du einen Schraubendreher, ein neues Messerset für die Thermomix TM31 und möglicherweise eine Zange, um festsitzende Teile zu lösen. Zuerst schaltest du den Thermomix aus und trennst ihn vom Stromnetz. Achte darauf, dass keine Reste im Behälter sind. Danach öffnest du den Deckel und entfernst den Mixtopf. Um die Gerätebasis zu öffnen, löse die Schrauben an der Unterseite des Geräts mit dem Schraubendreher. Hebe vorsichtig das Gehäuse an, um Zugang zu den inneren Komponenten zu erhalten. Suche das Messerset und überprüfe den Zustand. Wenn die Messer stark abgenutzt oder beschädigt sind, musst du sie ersetzen. Um die alten Messer zu entfernen, drehe sie gegen den Uhrzeigersinn, bis sie sich lösen. Sei vorsichtig, die Klingen sind scharf. Setze die neuen Messer ein, indem du sie im Uhrzeigersinn drehst, bis sie fest sitzen. Achte darauf, dass alle Kabel gut verbunden sind und dass es keine losen Teile gibt, die das Gerät stören könnten. Wenn dir das an dieser Stelle zu kompliziert wird, denk daran, dass wir bei Kelatos dein Gerät zu Hause abholen und es dir repariert zurückschicken. Nachdem du alle Teile wieder zusammengebaut hast, setze das Gehäuse wieder auf und schraube es ordentlich fest. Stelle sicher, dass alles sicher sitzt und dass keine Teile übersehen wurden. Jetzt kannst du deinen Thermomix wieder anschließen und einen Testlauf durchführen, um sicherzustellen, dass alles einwandfrei funktioniert. Um zu verhindern, dass das Schleifgeräusch zurückkommt, achte darauf, die Messer regelmäßig zu reinigen und sie bei Anzeichen von Abnutzung rechtzeitig auszutauschen. Verwende den Thermomix nur gemäß den Anweisungen des Herstellers, um Schäden zu vermeiden. Wenn du kein Risiko eingehen willst, bei Kelatos holen wir dein Gerät ab, reparieren es und liefern es dir nach Hause, deutschlandweit. Link in der Beschreibung.